Ja, herzlich willkommen zum nächsten Panel beim KPMG Zukunftsgipfel und zwar zum Thema Net Zero. Wir wollen heute darüber sprechen, wo eigentlich die deutsche Industrie steht, wo die Unternehmen in Deutschland stehen auf ihrer Journey zu den Klimazielen. Und ich freue mich sehr, dass wir heute hier zwei Gäste begrüßen dürfen. Zum einen Dr. Arndt Nennstiel. Sie sind Senior Project Lead EU Green Deal bei der Bayer AG. Herzlich willkommen. Dankeschön. Und unseren Kollegen Benedikt Herles. Du bist Director bei uns und EMA Head of Insights and Innovation bei der KPMG. Herzlich willkommen. Und wir wollen direkt mit der ersten Frage beginnen. Lieber Benedikt, du warst auf der COP und hast die Diskussion dort aus erster Hand erlebt. Die Frage, die wir haben, ist, was bedeutet es für uns in Deutschland, was dort in Baku diskutiert wurde? Ja, man muss ja sagen, dass vor der COP die Erwartungen an die diesjährige Klimakonferenz eher gering waren und tatsächlich war die Ausgangslage herausfordernd. Das hatte verschiedene Gründe. Zum einen die Tatsache, dass das Thema Klimaschutz, Klimaanpassung in vielen Ländern der Welt gerade auf der politischen Agenda eher so ein bisschen nach unten rutscht. Dann haben wir tatsächlich eine Art Antagonismus mittlerweile zwischen dem globalen Norden und dem globalen Süden und das ist natürlich gerade eine Herausforderung, wenn es um die Frage der Klimafinanzierung geht. Und dann natürlich die Wahl Donald Trumps. Es war wahrscheinlich die geopolitischste COP aller Zeiten. Man hat diese geopolitischen Herausforderungen gerade in der Welt durchaus gemerkt. Wenn man jetzt mal sich die Ergebnisse der Konferenz anschaut, wir haben es ja gerade auch schon von Jürgen Kern von der KfW gehört, auf der einen Seite die 300 Milliarden US-Dollar Klimafinanzierung, auf die man sich geeinigt hat, das bleibt hinter dem zurück, was die Wissenschaft sagt, ist nötig und es bleibt auch hinter dem zurück, was der globale Süden erwartet hat. Aber es gibt eben auch tatsächlich Erfolge. Also hier ist insbesondere die Einigung beim Artikel 6 zu nennen, des Pariser Abkommens. Da geht es um Carbon Markets, da geht es um den Handel von Carbon-Zertifikaten und das ist wichtig für die Dekarbonisierung von Unternehmen, aber eben auch für die Mobilisierung von Kapital für den globalen Süden. Was bedeutet das für Unternehmen, auch für Unternehmen hier in Deutschland? Auf der einen Seite ganz klar, der Klimawandel wird uns begleiten, er wird sich auch dramatisieren. Wir sind jetzt aktuell bei ungefähr 1,3 Grad Erderwärmung im Vergleich zum vorindustriellen Niveau. Wenn wir uns in Richtung 3 Grad oder sogar darüber bewegen sollten, dann bedeutet das natürlich auch einen massiven Anstieg der physischen Risiken. Also die physischen Risiken werden steigen. Ich glaube, damit müssen Unternehmen rechnen, auch schon heute. Dann das Thema natürlich Klima und Geopolitik zusammenzudenken. Das hat wiederum verschiedene Facetten. Also auf der einen Seite natürlich der Zugang zu kritischen Technologien im Bereich erneuerbare Energien, aber auch in Richtung beispielsweise Zöllen etc. Also das ist sozusagen die politische Dimension des Klimawandels mitzudenken. Aber natürlich, die COP29 war jetzt kein Endpunkt. Sie war ein Meilenstein auf einem Prozess, der länger dauert, uns jetzt schon 30 Jahre begleitet. Und jetzt wird spannend, was nächstes Jahr in Brasilien passiert auf der Jubiläums-COP, COP30. Ja, also die Reise geht weiter rund um die COPs. Und lieber Arndt, ihr habt ja auch bei Bayer sehr ambitionierte Klimaziele, wie viele DAX-Konzerne. Und ihr beobachtet natürlich auch, welche Entscheidungen dort getroffen werden, welche Auswirkungen das auf Regulierung hat. Wie siehst du das Geschehen dort bei der COP und welche Veränderungen wird es bei euch auch jetzt mit sich bringen? Ja, Kevin, danke erstmal für die Einladung. Ich freue mich, hier zu sein. Super gerne. Ich will kurz nochmal aufgreifen, was Benedikt gerade gesagt hat. Also im Grunde, wir sind in einer zunehmend komplexen Welt unterwegs. Wir haben mit einer Vielzahl von Regulierungen zu tun. Und in der müssen wir uns bewegen. Also das traditionelle strategische Planen aus Unternehmensgesichtspunkten wird, glaube ich, abgelöst zunehmend durch eine Szenariobetrachtung. Vielleicht erläutere ich noch mal ganz kurz, wo wir eigentlich als Bayer stehen und wo wir herkommen. Also der Konzern ist ja über die letzten Jahre durch eine große Transformation gegangen. Ursprünglich mal ein starker chemielastiger Player hin zu einem Life-Science-Unternehmen. Das vielleicht vorausgesendet haben wir dann 2019 als Basis genommen, um unsere Klimaziele festzulegen. Wir hatten zu dem Zeitpunkt 13,8 Millionen Tonnen CO2-Emissionen äquivalent und sind auf einem guten Weg, diese auch zu reduzieren. Wie bei vielen anderen Unternehmen auch, ist bei uns Scope 3 natürlich im Mittelpunkt. 75% der Emissionen gehen in diese Kategorie, 16% in Scope 1 und 9% in Scope 2. Scope 1 haben wir in den letzten 4 Jahren um 20% reduziert, Scope 3 nur um 5%. Das ist zunehmend herausfordernd, muss ich ganz ehrlich sagen. Unser Ziel ist, Scope 1 bis zum Jahr 2029 um 42% zu reduzieren
und Scope 3 um 12% gegenüber der Basis 2019. Dazu kommen natürlich geopolitische Themen, die wir auch als international tätiger Konzern immer im Blick haben müssen. Und sodass sozusagen eine singuläre Betrachtung nur auf das Thema Net Zero für uns auch unternehmensstrategisch keinen Sinn macht. Da kommen wir sicherlich aber gleich nochmal drauf. Ja, klar. Ja, sehr, sehr spannende Einblicke. Wir haben uns tatsächlich mit einer groß angelegten Studie auch mit dem Thema Klimatransformation in der deutschen Industrie beschäftigt. Und wir haben es eben schon gehört von Goran. In dieser Studie verbinden wir eine quantitative Analyse mit einer qualitativen Analyse. Die quantitative Analyse basiert auf den 160 Nachhaltigkeitsberichten der MDAX, DAX und SDAX-Unternehmen. Wir haben uns Klimaziele angeschaut, wir haben uns Emissionsdaten angeschaut, wir haben uns Informationen über Investitionsvorhaben angeschaut. Und das reichern wir an durch eine qualitative Analyse, durch Interviews, die wir mit zahlreichen Entscheidungsträgern im Industriesektor geführt haben. Und dabei kamen wirklich extrem spannende Dinge heraus. Ich kann Ihnen nur empfehlen, diese Studie auch sofort herunterzuladen. Was waren so ein paar Highlights unserer Studienergebnisse? Also zum einen, tatsächlich bieten die größten in Deutschland gelisteten Unternehmen eine große Transparenz, was ihre Scope 1 und 2 Emissionen angeht. 90% der Unternehmen berichten zu diesen Scope 1 und 2 Emissionen. 66%, also rund 2/3, haben auch ein Klimaneutralitätsziel, aber wenn man sich dann mal das genauer anschaut, wo diese Unternehmen stehen, und vielleicht, liebe Regie, können wir hier schon mal eine Zahl auch einblenden, tatsächlich sind nur 57% dieser 66% on track, um diese Ziele auch zu erreichen. Das ist nicht unser Urteil hier von KPMG, sondern was wir gemacht haben, wir haben uns das Klimaziel angeschaut, wir haben uns die aktuellen Emissionen angeschaut, wir haben uns die Baseline-Emissionen angeschaut. Wenn man das alles miteinander verbindet, dann zeigt sich, ob diese Unternehmen eben auf dem selbst kommunizierten Klimapfad sich befinden oder eben nicht. Und da zeigen sich eben, ein Großteil dieser Unternehmen befindet sich nicht auf dem selbst kommunizierten Klimapfad. Und natürlich gibt es auch große Unterschiede zwischen den Branchen. Das ist wenig überraschend. Natürlich ist es deutlich einfacher, eine Bank zu dekarbonisieren als beispielsweise ein Chemieunternehmen. Das zur quantitativen Analyse. Die qualitative Analyse ist eigentlich deutlich positiver ausgefallen, als man es vielleicht erwarten könnte, wenn man die aktuelle Medienberichterstattung zum Thema Klimatransformation verfolgt. Tatsächlich geben mehr als die Hälfte der Entscheidungsträger an, und auch dafür haben wir eine Grafik vorbereitet, vielleicht an die Regie, mehr als die Hälfte der Entscheidungsträger geben an, dass die Klimatransformation Chance ist. Chance für neues Wachstum, aber auch für die Steigerung des Unternehmenswerts. Und das heißt nicht, dass die Entscheidungsträger, mit denen wir gesprochen haben, nicht völlig verstanden hätten, dass die Klimatransformation massive Umbrüche mit sich bringt. 75%, 3/4 geben an, dass sie mit großen Veränderungen rechnet, was die Geschäfts- und Betriebsmodelle angeht, aber eben das Ganze auch als Chance. Also jede Menge spannende Erkenntnisse, das waren jetzt nur einige Beispiele. Laden Sie sich die Studie runter, es lohnt sich wirklich die Lektüre. Keyvan, die Frage an dich, was waren denn so für dich die wichtigsten Highlights oder das wichtigste Takeaway dieser Studie? Also ich muss sagen, dass es für mich auch besonders interessant war zu sehen, wie groß der Unterschied ist zwischen den Scope 1, 2 Emissionen auf der einen Seite und den Scope 3 Emissionen. Wir sehen das ja natürlich auch in unseren Projekten und im Dialog mit unseren Kunden, dass immer gesagt wird, es ist schwieriger, Scope 3 Emissionen zu managen und zu mitigieren. Aber jetzt wirklich quantitativ zu sehen, wie weit die Unternehmen tatsächlich im Erreichen ihrer selbst gesteckten Ziele rund um Scope 3 zurückliegen, war schon ein Eye-Opener. Du hast gerade erwähnt, bei Scope 1 und 2 Emissionen, auch da sind die Unternehmen ja auch noch nicht dort, wo sie hinwollen, aber immerhin 40% haben ja ihre Ziele erreicht. Und warum haben sie das erreicht? Weil sie ein gutes Energiemanagement haben, weil sie investiert haben in grüne Portfolien, in Eigenerzeugung, Innovation im Bereich Wasserstoff fördern, auf Energieeffizienz setzen. Wir hatten es gerade gehört, auch beim Thema Real Estate von der Francesca. Das macht einen Unterschied und das ist noch eine lange Reise, ja, bis wir von 40% auf 100% kommen. Aber wir sehen, dass die Unternehmen da zumindest einen Hebel haben und Dinge tun können, investieren können. Es ist in der Kontrolle der Unternehmen. Bei Scope 3 hat ja das Greenhouse Gas Protocol uns einen Ökosystemgedanken verschafft und der ist natürlich denkbar schwer zu managen. Wir haben dort die Upstream und die Downstream Value Chain, die Lieferanten und die Kunden. Es ist eine enorme Herausforderung. Es funktioniert natürlich dann, wenn sich die gesamte Volkswirtschaft,
dekarbonisiert, dann hat man natürlich diesen Ketteneffekt, diese Kettenreaktion. Aber für ein Unternehmen an sich ist es wirklich sehr, sehr schwer, erstmal Transparenz über all seine Lieferanten zu bekommen. Es spielt eine Rolle in Verhandlungen und dann auch in der Downstream Value Chain bei den ganzen Kunden. Wie kriege ich eigentlich die Produkte grüner? Wie kann ich wirklich diesen Carbon Footprint, der dann da draußen im Markt sich bewegt und aber auf meine Greenhouse-Gas-Bilanz kommt, wie kriege ich den gemanagt? Das ist natürlich super schwer und ich fand es sehr interessant zu sehen, dass unsere Studie das dann auch quantitativ nochmal dargelegt hat. Absolut, also nur 33% dieser 160 Unternehmen haben ein Scope-3-Ziel, aus genau den Gründen, die du gerade genannt hast. Ganz zentral auf dem Weg in Richtung Klimaneutralität und auf dem Weg in Richtung Umsetzung eines Transition Plans sind natürlich Daten und Datenverfügbarkeit. Was sind denn da Ihre Erfahrungen, deine Erfahrungen? Ja, also das, was Kevan sagte, kann ich nur bestätigen. Mit einer hochintegrierten internationalen Supply Chain sind wir, glaube ich, gut unterwegs, was eigene Daten betrifft. Ja. Ich will das Beispiel nennen, Product Carbon Footprint als Standard der chemischen Industrie, auch auditiert vom TÜV Rheinland in 2023. Das hat uns weit nach vorne gebracht. Die Challenge liegt bei uns in zwei Feldern. Einmal auf der Lieferantenseite. Da sind wir heute bei ungefähr 20% unserer Lieferanten, die Ziele nach SBTI haben. Wir wollen zu 100% im Jahre 2029. Wenn ich mal auf die Kundenseite schaue, dann haben wir natürlich mit einer unglaublich großen Zahl jetzt nur mal im landwirtschaftlichen Bereich zu tun. Aber landwirtschaftlich natürlich extremst wichtig, wenn man das große Thema Greenhouse Gas Emissions weltweit anschaut. Auch da versuchen wir das zu verknüpfen mit unserer Angebotspalette, unserem Portfolio. Ich will mal ein Beispiel nehmen, was vielleicht nicht unbedingt nahe liegt, wenn man aus Europa spricht, sondern mal nach Asien schaut. Da ist das Thema Reis als Kultur extrem wichtig. Ein Thema für uns, wo wir tatsächlich im Saatgutbereich unterwegs sind, ist versuchen, einen Shift herzustellen von der traditionellen Anbauweise. Das ist sogenannter Transplanted Rice. Man züchtet also den Reis bis zu einer gewissen Größe in sogenannten Nurseries und pflanzt es dann ins Feld ein. Und wir wollen einen Wechsel hin zu sogenanntem Direct Seeded Reis erwirken. Das hätte, wenn man das mal hochrechnet, das Potenzial, eine Emissionsreduktion um 45% hinzubekommen. Ja? Und das quasi in Gesamtasien. Ja? Das ist sozusagen jetzt mal als Beispiel, wie wir ansetzen in dem Thema Scope-3-Reduktion. Das datentechnisch zu erfassen, ist natürlich eine irre Herausforderung, weil wir da mit vielen 100.000 Landwirtinnen und Landwirten zu tun haben. Ja. Und da ist tatsächlich für uns im Moment die größte Hürde an der Stelle, muss ich sagen. Von 20% auf 100%, haben Sie gesagt. Ja, das gilt für, sagen wir, die Vorstufe, die Lieferanten. Genau. Wenn ich aber auf der Kundenseite gucke, dann ist es natürlich die schiere Anzahl der Kunden, mit denen wir da auf Seiten der Landwirtinnen und Landwirte zu tun haben. Was ist denn dein wichtigstes Learning, wenn es um die Erstellung eines Transition Plans geht? Ja, also mehrere, wenn ich darf. Also zum einen, Transition und Transformation muss miteinander verzahnt werden. Ich will nochmal zurückkommen auf das erste Panel heute. Da ging es ja auch um das Thema European Green Deal, um die Anzahl der Regularien. Ja? Und 160 ist eine Anzahl von Regulierungspaketen, die wir auch sehen. Der große Nachteil ist, die sind nicht vom Timing her aufeinander abgestimmt. Die werden nicht zeitgleich entwickelt und die werden auch nicht zeitgleich zu einem gewissen Tag live gesetzt. Also komme ich zurück auf das, was ich eben gesagt habe, Szenarioplanung ist ganz wichtig, aber die Organisation auf diesem Weg mitzunehmen, zu erklären, zu übersetzen, was heißt Regulierung denn jetzt auch in Financial Terms für uns. Aber dann die Denke zu verknüpfen und sagen, ja, Regulierung ist erstmal wahrgenommene Herausforderung, eine Hürde. Aber da entstehen ja auch Opportunitäten und Chancen mit. Als Beispiel, wie sind wir vorgegangen? Wir haben über mehrere Monate eine Simulation vorgenommen und sagen, wenn wir jetzt mal das Regulierungspaket des Green Deal, und da geht es um Klima auf der einen Seite, aber auch als Beispiel das komplette REACH-Dossier für die chemische Industrie auf der anderen Seite, wenn wir uns das vornehmen und mal anschauen, versuchen zu simulieren, welchen Effekt hat das denn nicht auf uns, sondern auf unsere Kunden? Wie sieht denn eigentlich die Angebotspalette aus dem gesamten Markt heraus zu den Kunden in der Zukunft aus und wo entstehen möglicherweise Lücken? Beispiel, wenn ich Getreide anbaue in Europa, relativ wichtige Kultur, dann habe ich eine Anzahl von Schädlingen, Pilzerkrankungen und Unkräutern, die ich kontrollieren muss. Die Regulierungspakete des Green Deals haben Auswirkungen auf die zur Verfügung stehende Toolbox der Landwirte. Das haben wir versucht zu simulieren und daraus abzuleiten und sagen, naja, wie müssen wir eigentlich unser R&D steuern, damit wir in diese entstehenden Lücken reingehen können.
Und das hat so einen gewissen Aha-Effekt bei uns im Unternehmen ausgelöst und zu sagen, ja, wir leiden auch und ächzen auch unter der überbordenden Regulierung, aber wir sehen auch die Marktchancen und die Perspektiven für uns. Und das ist ja eigentlich eine ganz spannende Sache. Da wollen wir ja vorne mit dabei sein. Absolut. Ja, genau. Eine Frage, Arndt, die sich in unseren Vorgesprächen ergeben hat. Wir sehen in unseren Projekten tatsächlich, dass das ganze Thema, ja immer das Buzzword Stakeholder Management, aber eigentlich bedeutet es ja die Organisation mitnehmen. Ja? Also wenn man Net Zero und Sustainability ernst meint, dann muss es ja integriert werden ins Business, es muss profitabel sein, es muss in die Wachstumsgeschichte reinpassen und auch real werden. Wie geht ihr im Bayer-Konzern damit um? Weil ihr seid eine große Konzernstruktur, ihr habt sehr ambitionierte Ziele. Wie habt ihr das in den letzten Jahren gemanagt? Ja, also auf der einen Seite schauen wir uns natürlich an und sagen, aus wirtschaftlichen Gesichtspunkten, wo ist es dauerhaft am sinnvollsten zu produzieren. Eine global integrierte und gesteuerte Supply Chain muss ausbalanciert sein. Das Thema Geopolitik hatten wir eben. Diversifizierung, auch im Stichwort China, ein wesentlicher Aspekt. Der andere Aspekt, den wir jetzt reingebracht haben, ist, dass wir in all unseren Investitionsentscheidungen, auch bei der Vergabe von CapEx-Budget, einen CO2-Preis von 100 € zugrunde legen, der auch sozusagen end-to-end berechnet wird und mit in die Investitionsentscheidungen eingeht, um sozusagen dann auch zu sagen, na, wenn wir diese Investitionsentscheidungen treffen, dann müssen wir natürlich den Net-Zero-Teil auch gleich mitdenken von Anfang an. Ja. Und das hat sozusagen in den Business Areas bei uns auch dazu geführt, dass man sagt, ja, das ist jetzt nicht eine regulationsgetriebene Aktivität, sondern das ist ja im wahrsten Sinne des Wortes nachhaltiges Investieren für den zukünftigen Geschäftserfolg des Unternehmens auch. Super. Und das hat natürlich auch viel mit externen Stakeholdern zu tun, also der Frage, eure Kunden, aber auch die Finanzinvestoren, die Ratingagenturen, wie gehen die damit um? Und das hängt natürlich auch mit Datenverfügbarkeit ab. Wie geht ihr denn mit dem Thema um, Datenmanagement? Naja, also zum einen haben wir, glaube ich, einen sehr, sehr ausführlichen Bericht, auf den wir sehr stolz sind. Integrierter Teil des Geschäftsberichts, wie es eigentlich heute auch die Norm ist. Viele dedizierte Briefings auch an die Investoren-Community zu einzelnen Aspekten der Regulierung, Stichwort nochmal EU Green Deal. Da versuchen wir möglichst viel Transparenz herzustellen, weil wir einfach auch sehen, je transparenter wir sind, desto glaubwürdiger sind wir da auch. Auf der anderen Seite will ich aber auch sagen, das birgt natürlich aus Unternehmensgesichtspunkten gewisse Herausforderungen. Und das gilt nicht nur für die Bayer AG, sondern für alle. Ja. Dadurch, dass du transparenter wirst du natürlich auch für deine Mitbewerber transparenter. Und ich glaube, so transparent, wie wir heute sind, in den unterschiedlichsten Sektoren, waren wir in der Vergangenheit noch nie. Was wiederum dann sozusagen auf das strategische Handeln in diesem Umfeld spannende Auswirkungen hat, weil ich einfach viel mehr Insights auch über meine Mitmarktteilnehmer generieren kann, die ich dann wiederum in meine eigene Strategie einbette. Ja, interessant. Was wir in der Studie herausgefunden haben, ist, dass die Scope 1 und 2 Emissionen der 160 größten in Deutschland gelisteten Unternehmen tatsächlich 0,5% der weltweiten Treibhausgasemissionen ausmachen. Das heißt, der Hebel ist durchaus enorm und wie global diese Auswirkungen sind, das zeigt ja genau das Beispiel, das du gerade genannt hast mit den Reisbauern in Asien. Keyvan, mal eine Frage an dich. Was sind dann auch vor dem Hintergrund dessen, was wir jetzt gerade diskutiert haben, so deine wichtigsten Ratschläge eigentlich für Unternehmen, die sich auf die Reise in Richtung Klimaneutralität bewegen wollen? Ja, also ich glaube, der erste Ratschlag ist, und viele Unternehmen wissen das natürlich und sind schon dabei, das umzusetzen, ist erstmal Scope 1 und 2 Emissionen in den Griff bekommen. Ja? Das heißt, ein ordentliches Energie-Portfolio-Management zu haben, das Ganze auch strategisch zu betrachten. Ja? Wir sehen auch, dass eigentlich alle DAX-Konzerne in Deutschland vorher gesagt haben, naja, Strom kommt aus der Steckdose und jetzt aber anfangen, das tatsächlich strategisch zu betrachten, sich eine eigene Organisationseinheit zu schaffen und auch auf Vorstandsebene eine Sensibilität da ist, okay, es ist ein strategisches Element, meine eigenen Emissionen im Haus sozusagen und die Emissionen, die ich mir einkaufe durch Energie. Also das ist das allererste, sollte Prio 1 haben, das ist die Low-Hanging Fruit. Wenn es um Scope 3 Emissionen geht, ist das allererste wirklich diese Transparenz zu schaffen. Also wir merken ganz häufig, dass das erstmal ein Hebel ist, um eine Transparenz zu schaffen, die nicht nur hilft, um die Dekarbonisierung voranzutreiben, sondern überhaupt, um sein Portfolio an Lieferanten und Kunden einfach auch noch ein bisschen in den Griff zu bekommen. Da gibt es natürlich schon Dinge. Ja? Unternehmen wie Bayer fangen da nicht bei Null an, aber es ist nochmal ein Trigger und hilft enorm. Und dann natürlich, last but not least, dieses Thema nicht nur Cost Cases zu rechnen, weil die Zahlen sind oft nicht schön,
sondern Value Cases zu rechnen, in Szenarien zu denken, weil sonst kriegt man es nicht durch die Tür und nicht durch den Vorstand. Also ich freue mich wirklich jetzt schon drauf, wenn wir diese Studie vielleicht in 1, 2, 3 Jahren nochmal wiederholen und wenn wir dann sozusagen schauen, wie weit die deutsche Wirtschaft eigentlich vorangekommen ist. Also ich glaube, da gibt es eine Menge zu tun, aber es gibt auch jede Menge Grund für Optimismus. Wenn ich jetzt auf die Uhrzeit schaue, dann glaube ich, haben wir nicht mehr viel Zeit. Insofern. Genau, dann lasst uns das Gespräch abschließen. Vielen Dank, Arndt, vielen Dank, Benedikt, für die spannenden Insights und auch vielen Dank an alle, die heute zugeschaut haben und an alle, die an unserer Studie mitgewirkt haben. Das war ja auch ein großes Thema für uns. Und ja, was haben wir gelernt? Wachstum ist ein Thema, das alle Unternehmen ohnehin auf dem Schirm haben und wichtig ist es, die Dekarbonisierung mit Wachstumsstrategien zu integrieren. Lieber Goran. Mensch, war das jetzt gerade spannend. Das war jetzt besser als Tatort am Sonntag gucken, muss ich wirklich sagen. Aber es war wie immer halt, man verzettelt sich dann in vielen Gesprächen, es dauert immer ein bisschen länger. Also leider nur eine Frage aus dem Publikum und dann greifen wir das einfach nach. Ich habe mir Mühe gegeben, die kürzeste rauszufinden. Wir schauen mal, ob es funktioniert. Angesichts des langsamen Fortschritts bei der Dekarbonisierung, wie optimistisch seid ihr, dass die langfristigen Klimaziele erreicht werden können? Soll ich? Ja, macht einen Anfang. Also die Frage ist, was für Klimaziele? Also sozusagen, es gibt eine große Diskussion darüber, inwieweit das 1,5 Grad Ziel überhaupt noch realistisch ist, aber man hält an dieser Zahl 1,5 fest aus Narrativgründen, weil wir natürlich ein Ziel brauchen. Aber jedes Zehntelgrad macht natürlich einen Unterschied. Und insofern ist für mich weniger die Frage, ob man ein Ziel erreicht oder nicht, sondern wir müssen die Klimaerwärmung so weit begrenzen, wie es nur irgendwie geht. Aber natürlich völlig klar ist, wir stehen nicht da, wo wir stehen sollten. Das sagt uns die Wissenschaft und entsprechend müssen wir auch mit den physischen Klimarisiken beispielsweise rechnen. Ja, Wollt ihr noch ich irgendwas kann nur ergänzen? eine Sache ergänzen. Also ich glaube, eine Sache, die man sich auch vor Augen halten muss, ist, welche wirklich fundamentalen Entscheidungen für die Infrastruktur und für unsere Volkswirtschaft getroffen wurden schon in der Vergangenheit und die jetzt in die Umsetzung kommen. Beispielsweise das Wasserstoffkernnetz. Wir haben hier Vertreter von der KfW, vielleicht haben Sie es gelesen, die KfW wird jetzt zig Milliarden Finanzierung für den Bau des Wasserstoffkernnetzes in Deutschland zur Verfügung stellen. Und das wird uns Richtung Net Zero treiben. Und das sind einfach Assets, das sind physische Tatsachen. Und das wird einen großen Unterschied machen. Mein Appell, nochmal wirklich kritisch zu hinterfragen, brauchen wir diese immense Granularität in der Regulierung und im Berichtswesen wirklich? Führt die uns wirklich zu dem Ziel, was wir erreichen wollen? Oder wird es auch vielleicht deutlich weniger tun, aber der Zielkorridor muss einfach der gleiche bleiben. Dafür kein Weg dran vorbei. Das sehen wir hier in Europa, das sehen wir in Asien, das sehen wir in Lateinamerika, was Klimawandel wirklich, wirklich vor Ort ausmacht. Und den gilt es zu adressieren.